Freue mich schon mal, wenn es jetzt hier irgendwie eine Wasserwaffe hätte, wo man auch auf Wasser aus angreifen könnte. Ui. Greif doch einfach den anderen an. Autsch. Oktoschuss. Was macht eigentlich der Oktoschuss? Da müssen wir gerade mal rauskommen. Feuert einen Streuschuss ab mit der letzten Munition im Magazin. Aha. Ja, ich hab verstanden. Meine Miniwaffe hat ja eigentlich etwas fast Ähnliches. Oh, warte kurz speichern. Dann gehen wir jetzt nach links, meinst du? Ja. Also Keine Kalamari. Das, was ich dir möchte, mach ich da rein. Ja. Einfach mit dem letzten Schuss. Ja. So, her damit. Scharfes Halstuch. Mit dem Waffenschaden. Aber erstmal ein bisschen heilen. Du auch am besten, dass dein Mana wieder voll ist. Ah, das riecht ja ganz klar Falle. Okay, Fabs, geh auf den da oben rechts zuerst. Ja. Der ist jetzt gleich down. Wenn die beiden zusammen sind. Und das. Ah, danke, dass ihr euch um diese Oktopuskatzen gekümmert habt. Auf Befehl des Piratenkönigs werden wir uns jetzt die Schatz krallen. Schmutzige Ratten! Ah, das ist ein Kampf wie die Liebe. Da kann ich einfach draufhauen und Schluss. Seeräuber Entermesser ist voll. Scharfe Beute. Oktoschuss kriegt es 78 Schaden. Okay, ja, da können wir es jetzt wirklich mal. Ich habe ja immer die erste, weil ich Bad Ding hat. Doch, da kannst du letztens ein Großmachers gemacht, du mehr als doppelt so viel Schaden. Ja, aber ja. Ich muss unbedingt meinen Architekt da unbedingt verbessern. Es ist schon besser, wenn ich da. Der Ding ist einfach nicht schlecht. Also es gibt noch eine Schusswaffe und eine Zauberstab, so quasi. Wie viel Schuss hast du? Zwei? Aha. Okay, ja. Okay, das ist ein Nachteil. Ja. Aber macht man bei jedem Schuss einen Streuschuss, oder was? Ja, eigentlich. Ach, ich weiß. Ah, okay. Ja, okay, da, ja, schade, ist schon nice, aber weil es halt Schrottflintenmäßig ist, dann fast. Weiß ich nicht. Du liebst doch die Schrotflinte. Ja, nicht ganz so zufrieden dann mit dieser Waffe. Auch wenn sich halt schade zwar würde machen, aber. Oh. Also. Na, dann gehen wir mal rein, Fatzki. Klopft mal an. Spiel gespeichert, okay. Jetzt wird das ja der finale Kampf stattfinden gegen die Piratenkönig. Das glaube ich. Aha. Meine Erlösung ist nahe. Der Nordstern wird bald mir gehören. Tschüss. Ja, der Piratenkönig wartet darauf, dass wir den Nordstern für ihn finden. Wir machen die ganze Arbeit und er kommt einfach an und krallt sich den Preis. Weißt du was? Wenn bloß ein Weg gäbe, ihn zu versiegen. Was, Kumpel? Wir sollen Miauritis nach dem versteckten Piratenkönigs absuchen. Also die Sache später einfacher machen, oder? Das heißt, wir müssen jetzt wieder jetzt nach seinem Versteck suchen, oder was? Hm. Also 64.000 haben wir und wir haben noch das Kopfgeld zum Abholen. Glaub. Ja, Oder und eins ich glaube, oder zwei. und ich glaube, wenn tatsächlich das hier unten der Versteck ist vom Piratenkönig, wo ist er denn dann selber? Also wo ist dann der letzte? Wir müssen jetzt nur noch die drei Piratenkönige besiegen und noch einer. Aber warte mal kurz, hier unten rechts haben wir noch so nicht angeschaut. Ja, aber das ist jetzt so, ja. Wollen wir mal an, aber es hat bis jetzt nicht geklappt. Hast du jetzt wirklich momentan nicht? Also wenn wir gegen ihn kämpfen, dann wird er wahrscheinlich ein bisschen stärker sein. Er sagt ja, dass wir unbedingt zuerst noch müssen, das ist ein Versteck. Ja. Mal schauen, was da passiert. Baka! Shoto! Ich sage doch, dass du mir nicht folgen sollst. Papa wäre enttäuscht, wenn ich ihn nicht zuerst finde. Der Nordsternschatz befindet sich hinter dieser Tür. Wir wissen es einfach. Du weißt nicht, wie das ist, niemals die Liebe eines Vaters gekannt zu haben. Immer danach zu streben, akzeptiert zu werden, aber es nicht zu schaffen. Darum gehört der Nordsternschatz mir. Nur so wird man bei Papa endlich akzeptieren. Uiuiui. Okay, muss ich wieder. Aber wenn wir den jetzt liegen, dann wirst du gleich wissen, wie stark Miautalika ist. Uiuiui. Nein, Oh. Hey, Fatzki kann ein bisschen Hilfe gebrauchen. Kann ich ein bisschen mehr Hilfe gebrauchen? Danke. Okay. Hey! Hilfe gebrauchen. Okay, ja, jetzt muss man aufpassen für den Stoß. Vor allem mit dem. Uiui. So, weg mit dir. Ah, Und noch ein Kopfgeld. Ja. Tja, theoretisch könnte es auch Miautalika angreifen, oder? Captain Der Abenteuer der Schlafende, irgendetwas habe ich jetzt eine neue Erfahrung. Ja, ich Wir haben glaube den schon. Beispiel von Taco Miyauki. Und sein Umhang. Ja, da wird Feuerschaden wieder. Das weiß ich auch wieder. Schnauf, Keusch. Borschu, Borschu. Borschu, alle alle Borschu. Ich habe versagt. Papa muss mich für nutzlos halten. Aber Borschu, du hast nicht versagt. Du hast uns nicht enttäuscht. Hi! Du bist für uns wie ein Vater. Deinetwegen sind wir eine Kazoku. Eine Familie. Hi, du musst deinen Papa nicht mehr beeindrucken. Wir werden immer bei dir sein, Borschu. Anscheinend war die ganze Zeit ich der Backer. Die Familie, die ich in Vater gesucht habe, war die ganze Zeit hier. Vielen Dank, meine Nakama. Der Notzenschatz ist gleich in diese Tür. Er gehört euch, ich habe keinen Nutzen mehr dafür. Wenn ihr diese Tür öffnen könnt. Sayonara. Takumiyauki hat endlich erkannt, was er am meisten begehrt. Ja! Schön für ihn. Miau. Oh nein, meine Zeit ist beinahe abgelaufen. Keine Sorge, Kumpel, alles ist mir okay. Los, der Nordsternschatz ist gleich in diese Tür. Ja. Und Tsurai führt eine einzigartige Kombi aus, die selbst den allerschärfsten Titelbüchern würdig ist. Ist auch gut. Okay, das heißt, hinter dieser Tür, wenn wir gegen die Piratenkönig antreten. Ja, das kann man doch momentan noch warten, aber. Ja, wir müssen ja noch ein bisschen die Welt erkunden. Wir müssen noch den Cthulhu besiegen. Ich meine, das ist dann quasi wirklich schon der Endboss. Abschnitt. Du, keine Ahnung, wir müssen auch die Meerjungfrauen finden. Meerjungfrauen, ja. Und Baubarsch. Blaubarschstube, ja. Wieder vereint. Hast du einen Donut? Warte kurz noch, schnell. Ah, was haben wir da gehabt? Also was, die Waffe, meinst du? Da haben wir das. Ja. Natürlich auch gar sexy. Müssen wir kurz mal ausprobieren. Ja, warte kurz. Das andere verursacht mehr Feuerschaden. Und die Goldschlüssel müssen wir auch noch finden. Ach, Ja. Madonna, wir haben noch so viel zu tun, Also, Franzki. Ja, das auf 100% zu bringen. Oh, ja, Franzki, Franzki, Goldmünze! Da haben wir doch schon. Aber hast du sie einfach angegriffen, oder was? Nein, ich glaube, das ist wirklich irgendwie. Naja, Zufall wollte ich jetzt nicht sagen, aber. Ich glaube, du musst wirklich verfolgen bis zu einem gewissen Punkt und bis sie auf Land ist. Ja. Eben genau so. Die zweite Ebene haben wir jetzt. Gut. Noch ein goldener Schlüssel! Jetzt haben wir schon 47.000. Nein, wir bekommen erst noch. Oh. 68.000. Und wir haben Ja, noch komm. Kopfgeld. Komm schon an Bord. Zwei. Zwei oder willst du Miautalika noch besiegen? Das jetzt so, ja. So, ne? Warte kurz, wo kann man speichern? Da haben wir noch Kiste. Ja, Oh hier ist eigentlich wir sehen die ganze Zeit. Ja, irgendwie gucken wir dann. Da kommt wieder. Okay, du lässt dich auch einsammeln. Ah, hier kann man speichern. Ja, also mit der Kopfgeld dann easy über 100.000, hä? Stutz unterwegs. Besonders weil ja. Oh, da wollen wir zuerst noch die Goldrüstung holen. Da haben wir noch ein bisschen mehr Cash. Ja, stimmt schon. Was machen wir, ja. Oder was es auch immer gibt. Schauen wir mal. Wenn es ein bisschen mehr Cash gibt, sagen wir nicht nein. Da können wir uns all die Rüstung verbessern, die wir eigentlich wollen. Oh, warte kurz, hier sind alle Pfotenabdrücke. Ja. Ich sehe aber hier nichts. Komm mal rein. Zweite, oder? Ja. Uno? Das ist schon du. Aha, das ist schon. Ja, okay, je nachdem. Okay, und wer kommt jetzt hier? Und schon bald wird Level Up. Ja. Ja, hier ist auch eine Notiz. Gold ist ewig für immer. Gold kann jeden Traum, jeden Wunsch erfüllen. Warum sollte eine Ratte nicht mehr davon wollen? Beim Schnurrbart des Plexiglatsch. Diese Ratte liebt wohl Gold, wirklich, hä? Genug, ein paar Fallen zu stellen, ja. Kennst du eigentlich Tim und Struppi? Ja, sehr wenig davon. Ich verstehe nicht. Ah, schade, es geht einfach nicht ein Level up. Keine zusätzliche Ausrüstung, dass es ein bisschen mehr Geld gibt. Schade. Hätte noch Kopfbedeckung geben können. Ja, geht's bestimmt da in einem. Und vielleicht noch Waffen. Oder Waffen und Schusswaffen. Komm schon an Bord. Wir müssen Miautalika besiegen. Wumm. Sind wir jetzt eigentlich schneller geworden überhaupt? Wir haben schon ein bisschen noch vor. Oh, das ist wegen dem Rammen. Das haben wir ja auch noch gemacht. Was das überhaupt noch willst. Ich glaube, vielleicht der Boss auch nicht später. Wenn ich ja gar nichts. Oh, hi. Das ist alles, was ihr könnt. Okay, ihr habt doch was drauf. Was ist das nur der dritte Schuss? Heißt das, jetzt kommt jetzt der Mehrschuss, Fachschuss? Okay. Und da ist es okay. Ich bin nicht auf Kopf können. Oh, was für ein Pech aber auch. Ja, Talikas Schiff ist gerade versenkt worden. Das haben die elektrische Kanonenkugel, aha. Ja. Aber warum LT? Bei Doggy Jones Bugs-Kiste! Bugs-Kiste, was auch immer soll das sein soll. Ich kann es gar nicht glauben. Wir haben das wildeste Schiff der Miautalika Crew ausgeschaltet. Was für ein Schock, oder? Schock, verstehst du? Und Level. Nein, nicht ganz. Fast 54 K. Mit was haben wir heute noch angefangen? Ah, ihr seid freundlich? Aha. Ach, Entschuldigung. Ja, aber was hat's jetzt noch? Sorry, schnell. Mit LT haben wir noch gar nicht gerade. Weil das ist RB. LB. Moment. Drück's mal, klick's mal an. Geht ja auch nicht, wir haben den Slot voll. Das heißt, wir könnten das aus elektrischen Kugeln. Du könntest eigentlich quasi das alles wegnehmen, dann hast du 3 Spezialangriffe. Ja, also falls es wütend ist. Ich meine, du hast ja gesehen, wie schnell die Magie der wütend ist. Und welche ist es das überhaupt? Okay, so. Entschuldigung. Ah ja. Aha, okay, dann müsste ich aber auch fast Zielsuchend. Ja, es könnte gegen Cthulhu nützlich sein. Das ist die zwei noch fast noch. Oder eine von denen, der noch vielleicht. Ja, du kannst das Rammen weglassen, dafür ein bisschen Lebensenergie. War das nicht? Warte mal. Ja, ohne Mana geht's nicht. Ach, da ist halt ja. Naja, auf jeden Fall, man könnte es so machen, muss man jetzt aber nicht. Ja. Die zwei und. Was hab ich gehabt? Ja, ist gut so. Wir haben jetzt anstelle Ah, von Rammen haben wir jetzt da mit der Magie. Aha, ja. Also das hier. Ja, also, ja, ist gut. Also komm, was, die geben jetzt mit Taulika-Konzert und drehen die genau in den Arsch. Da haben wir jetzt nur noch zwei Bosse. Bist du freundlich? Wo ist euer Ticket? Das rockt. Hier lang. Da lang, Fatzki. Oh, guck mal. Sie sind live auf der Bühne. Willkommen zu einer legendären Show. Die Käfige sind für euch genau. Käfige? Also gibt es kein Konzert. Ungefähr schon. Das ist kein Konzert, das ist eine Falle. Euer Leben geht jetzt zu Ende und zwar alle. Euer Reise suchen ist vorbei. Jetzt werde ich gebraten wie ein Spiegelei. Yeah. Kumpel, ich habe gehört, was Miautalika mit Gefangenen macht. Sie nutzen ihre Seelen als Energie. Das ist, was sie am Leben erhält. Ei, macht euch bereit für einen Schock. Nur für unsere Energie, das rockt. Ja. Oh. Was für ein Kaltstart auf dem Miautalika. Oh. Hey, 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 hey. Okay, nice. Wenn das so öfters geht. Oh shit. Das ist Gitarrensolo, Junge. Und das war eine Zugabe. Aua. Okay, das ist. Okay, jetzt kommt das wieder. Au. Langsam muss ich mal ein bisschen ernst machen. Also ein bisschen Heal. Ja. Gib ihm noch. Ich versuche noch wegzurennen, aber es geht nicht. Aha, klar. Oh, meins. Oh, der ist weg. Das Konzert war Captain Ey, das war toll. Metallica, der Anführer der Metallica Crew, besiegt. Ja. Das hat wirklich wehgetan, man. Wir wollen doch nur über die Runden kommen. Ja, er kann das wie normale Katzen sprechen, hä? Wir wollen nie so sein, Mann. Aber wenn wir unsere Energie nicht erneuern, sterben wir. Der Piratenkönig sagte, er würde den Nordstern nutzen, um unsere erneuerbare Energie zu finden. Aber man kann keine Ratte nicht trauen, oder? Alter, klar doch. Wie dem auch sei. Sorry, dass wir euch Seelen essen wollten. Ja, was uns betrifft, ist das nie geschehen. Wenn wir eine signierte Miautalika-Gitarre bekommen. Bruder, leichteste Übung. Hier, bitteschön. Yeah. Nice. Und hier noch mehr Zeug. Alter. Mhm. Aber bist du. Hä? Ja, das ist ein anderer. Ah, okay. Nein, das ist von einem von seinen Angestellten hier. Löst bei jedem Blitzangriff einen zusätzlichen Treffer aus. Nicht schlecht. Alles. Besonders wenn du so eine Gitarre hast. Wir sind unseren Fans so dankbar, Mann. Wir suchen uns jetzt ein paar andere Seelen. Viel Glück bei der Suche nach dem Mordsternschatz, ihr zwei. Ja, wenn irgendwie du voll auf Blitz gehst, ich voll auf Feuer bei Shy Guys. Da Meowtallica keine Rolle mehr spielt, müssen wir uns wohl an den Piraten weniger sorgen, der den Nordstern sucht, hä? Hm. Metallica Plektrum. Nice. Ist mit letzten Angriff ein Combo, ein Blitzschlag. Yeah. Ja, jetzt auch kommen wir ja schon bald auf schon fast 80K. Ja, also theoretisch könnten wir schon fast schon Cthulhu herausfordern. Was macht das jetzt das andere? Ah, das ist eine zusätzliche Ausrüstung. Ah. Ja, auch für mich natürlich jetzt nicht unbedingt, aber mit der ganzen Rüstung. Also verschießt das hier kein Blitz? Eine Kopfbedeckung. Oder wolltest du dort einfach Leben behalten? Nein, warte mal kurz. Was nehme ich jetzt da weg? Mag ich mir das mal. Haha! Schauen wir mal. Die sollen nur mal kommen. Was, aber trotzdem immer noch Gegner als. Ja, wir haben hier einen Captain besiegt. Komm mal her. Für die Magie, Blitzmagie macht aber nicht mehr, oder? Ah, halt. Den wollten wir jetzt gerade. Was habe ich jetzt da gemacht? Habe ich jetzt zusätzliche Blitze verursacht? Naja, trotzdem, ich glaube, ich würde ja kommen. Ich bin nicht so zufrieden mit den zwei Schuss. Ja, also ich bin auch für Heilung eher. Oh, da habe ich ein Telefon anrufen, das gemacht. Ja. Also ich muss das Schiff weg. Autsch. Ah, bin schon fast mit down hier. Ohne Heilung. Ruf mal an. Mach mich feucht. Ja, doch. Oh, die Dreifachklaue. Also, einen Moment schnell. Nein, da. Ich nehme trotzdem wieder dich. Oder sogar mal. Warte mal, Ja, ich weiß Doppelschuss nicht. mit der letzten Munition noch. Besser macht jetzt die Feuerrate. Die haben wir halt gelevelt. Ja, nach warten wir dir bitte. Oder willst du Feuerzauber? Ja. Ich meine, Auto müsste ja auch fast, was haben wir da noch gehabt? So etwas. Was jetzt nicht viel bringt, natürlich, weil Schild und Leben runtergeht, aber man kann es natürlich, wie das sind, ein. Tentakel. Aber jetzt nicht nochmal mit, soll das auch noch, nein, das Gold behalte ich noch, oder? Ja, behalten wir das Gold. Da können wir ein bisschen voll fett absahnen. Da können wir dann am Schluss noch unsere besten Rüstungen noch mal so richtig aufmotzen. Ja. Was nehme ich noch als Angriff? Ah ja, das hier. Ah, soll ich jetzt für das? Nein, jetzt soll ich aber wegen 4 kombinieren. Aber die waren natürlich schon auch. Da musst du entscheiden. Ja, nee, halt. Wenn ich jetzt auf 4 soll, dann eher so. Da ich noch mit 4. Mach ich immer noch Blitzschaden? Okay, das behalte ich mal. Müssen hier noch alles abklappern. Ich will noch ein bisschen mehr geheime Schätze und so. Ja, das fetzt dann wirklich echt. Okay, das Boot ist hier unten. Also das würde ich mal sagen, das machen wir eher offscreen. Was meinst du? Also so ganze Schätze suche, ja, glaub ich. Uiuiui. Also da mal schauen, was da so abgeht. Die Münze echt dort? Ja. Okay. Ah, Gefahr! Oh. Auf dem Wasser, das dauert echt, das haben wir auch schon ausprobiert. Gleich wir Kopfgeld abholen. Natürlich. Ich glaube, wir haben ein, zwei besiegt, glaube ich. Eins, Das ist zwei, er hier. Drei, vier. Ich habe gehört, dass Klausi erledigt ist. Ihr wollt euch wohl die Beute krallen, nein? Naturellement, mon chéri. Noch nicht aufgemacht? Ah. Doch, doch, machen wir auf. Ah, Next one. 9000. Eben, dann haben wir jetzt nur noch den hier, den, wenn wir noch nicht wissen, wo er ist. Der Rattenkönig und natürlich die Ente am Schluss. Interessant. Heftig. Das war jetzt der Feuermagier. Ah, ich hab gehört, dass ihr Feuerpiratenhauptmann erledigt ist. Ah, magische Milch. Plus 30. Und wieder 14.054. Und wir haben über 100.000. Aber eben der hier wissen wir noch nicht. Nekromäusefänger. Gibt es eine Beute von 13.500? Vielleicht sollten wir. Ah, wir haben Metallica besiegt, wir haben den Kalamari besiegt. Ich hatte jetzt auch nicht gedacht, dass wir so schnell so viel besiegen können. Ah, ihr habt gehört, Captain Metallica erledigt. Ihr wollt euch. Okay. Beutekrallen, Ei. Wow. Und zuletzt natürlich den Captain Kapitän Takomauki. Ja, Beutekrallen. Beutekrallen. Gib mir. Buddel voll Milch. Eieiei. Oh, 49, das heißt, es 50 ist vielleicht. Wieso genau 49? 9 von Keine 12, Ahnung. 9 von 12 Schätze. Aber was ist denn noch? 1, Diese drei hier. 9, 10, 11, 12. Ah, so, okay, klar. Logisch. Aber jetzt, machen wir schon schnell. Hei, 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 hei. Da haben wir jetzt recht also ja, Progress auf eine Art gemacht, Ding, aber hauptmäßig geht's. Ja, schauen wir mal, was wir jetzt alles verbessern können. Jetzt ist die Frage, was wollen wir verbessern? Also ich sicher mal einerseits meine Fernkampfwaffen Ja, verbessern. verstehe. Ja, Mini macht jetzt auch nicht so viel, aber weil ich halt bei der geblieben bin bis jetzt. Bis wohin kann ich sie hochleveln? Ja, ich kann sogar das 99 hinten stehen. Also dann weiß ich das mega heftig. Okay, das ist, glaube ich, sind es nicht, was ist so? Okay, Ich könnte jetzt, glaube ich, 65 Schaden machen. Das ist natürlich jetzt ein bisschen zu viel, natürlich. Okay. Du machst eine schöne Runde. 29? Ja, dein macht schon recht Schaden. Ja, warte, ja. Ja, doch, ja, ich weiß jetzt nicht, ob ich wirklich bei Feuer Schaden. Ja, anscheinend ist schon nicht schlecht, aber ich denke schon. Ja, bleiben wir jetzt bitte. Also da war natürlich jetzt nur noch wegen Wäre die Gitarre noch vielleicht interessant? Was denn? Du brauchst jetzt nur, dass du sie nicht ausholen. Du musst nicht aufbessern. Nein, sicher nicht. Die Frage stellt sich nur, was willst du jetzt hier verbessert haben? Komm jetzt, ja, kommt drauf an, was ich jetzt. Was habe ich jetzt am Anfang? Das habe ich gehabt mit dem. Warte mal. Kann man, was das da? Das war ja auch Feuerschaden, aber mittlerweile hatten wir jetzt so etwas. Was geht's noch? Ja, ich glaube, wird am meisten Sinn machen. Aber nur eine Magie, der macht Heil, der macht Energie und Verteidigung. Aha, aber ja, okay, dann trotzdem wahrscheinlich das. Da will ich eher den Grundsgewand nehmen. Ja. Oder was haben wir noch? Scharfe Weste, erhöht Waffenschaden. Nee. Doch nicht. Das macht doch dann Säbel und Pistole macht mehr Schaden und nur Pistole. Das macht doch deinen Waffenschaden besser, also erhöht deinen Angriff. Aha, Waffen. Okay, wenn, ja. Aber kurz. Ja gut, die Frage, ob jetzt, eigentlich müsste ich schon beides offen machen. Den Waffenschaden um 15%. Ne, bei mir, da zeigt es wieder runter. 28 bei dir? Zeig mal. Klebt. Ja, okay, oder es wird irgendwie anders gerechnet. Es ist ja nicht, nicht auf, ja, anders gerechnet, ja, aber. Es wird einfach angerechnet, nicht auf Schaden. Also. Ja, also wenn es beide Waffen sind, dann ist es natürlich schon auch interessant. Ein Graf Ratulas Umhang ist nicht schlecht, Angriff und Magie verbessert. Es fehlen uns nur 3 Westen, 5 Kopfbedeckungen, 3 Waffen, 2 Schusswaffen und 5 zusätzliche Dinger. Es kommt jetzt nur darauf an, dass ich nachher trotz, also wenn ich jetzt voll auf 4, nein, ich kann ja nicht, trotzdem nicht voll auf 4 eigentlich. Wenn ich jetzt trotzdem der, ja, nein, ja, das mit der Waffenschaden macht schon einen Sinn. Da kannst du natürlich Grundkopfbedeckung wieder, Lebensenergie. Lebensenergie, Verteidigung. Aber Gott, das ist jetzt besser. Eigentlich fast gleich die beiden. Der eine Level-Unterschied macht es nicht groß fett. Okay, da ist ja auch wieder vor. Aber sind das jetzt noch 30% Waffenschaden, der erhöht sind? Eigentlich, wenn ich beide habe. Ja, könnte natürlich schon geil sein. Dann anstelle nur vom Feuerschaden, obwohl mein Schwert natürlich jetzt auch Feuerschaden hat. Also, aber ich kann nur nie Augenklappe unternehmen. Okay, wenn ich jetzt den Feuerzauberstab noch nehme und komplett einfach auf 4 gegangen, jetzt habe ich ja 4 Schwert. Ich könnte auch 4 Schaden erhöhen. Ja, ich könnte fast nicht. Also warten wir noch, oder? Ja, weiß noch nicht genau so. Ja. Also wenn ich jetzt vorschlagen, wir gehen noch zum Magier. Danach machen wir Schluss. Boah, es ist ja schon. Jetzt aktuell bei uns 1:45. Also okay, wir können eine Magie können wir verbessern. Die Frage stellt sich nur, welche. Heal haben wir oben, das ein Ding. Hm? Ja, also Heal ist komplett maximal Level. Wir können alles nur auf 3 Level hochschalten. Wir können jetzt den Schock haben. Also ich finde beide für interessant, aber ich glaube, das Feuerball-Dingens finde ich noch interessanter als jetzt das. Feuerblitz war? Nein, das linke finde ich. Aha, das ist aber nicht verbessert. Ja, da kann man, ja, wollen wir das noch? Und Zauber verbessert. Wer wird nochmal die Wäre gekriegt? Durch Plündern von Truhen oder so irgendetwas. Mach mal einen Anruf. Ja. Kein Anschluss unter dieser Nummer. Oh. Oh. Regeneriert Gesundheit im Wasser. Im Wasser, aha. Okay. Ja, Nein, aber guck nicht. Mal. Plus Lebensenergie, plus Angriff, plus Mana. Theoretisch wäre das alles für dich. 55. Ah, jetzt haben wir nochmal ein Ding, oder? Ja. Das Schiff. Ja, für den Schiff. Jetzt können wir eins auswählen. Rammen. Ja, Rammen ist sicher. Spezialmunition. Ja, also Rammen ist ja dann. Ja, oder so. Okay. Aber ja, okay. Der Angriff bringt nicht viel, weil man ja wirklich nicht öfters schießen kann wegen dem. Also, und Rammen bringt halt auch noch etwas für. Ah nein, wir haben jetzt drei Angriffe. Ein drei Spezialangriffe. Okay. Aber wir müssen uns jetzt daran gewöhnen, dass wir LT und R. Ja. Ich kann mir mal vorstellen, dass das gegen Cthulhu gar nicht so schlecht wäre. Ja. So Leute von heute. Wenn wir noch ein bisschen zu wenig Sturz haben, wir haben nur 35.000. Muss ich da einfach kurz schnell ein bisschen sammeln. Also wenn wir es wieder schneller reinbekommen. Ja, momentan ja die Geldrüstung noch. Jo, wir haben einiges geschafft in dieser Aufnahme, auf dieser Folge. Also ja, in der Aufnahme sicher, in der Folge, je nachdem, wie ich es schneide. Sonst, ja, viel bleibt nicht mehr, glaub. Doch noch sehr viel. Mal schauen. Ja, das sehen wir dann in der nächsten Folge. Und vielen Dank fürs Zuschauen. Und eben gerne abonnieren, kommentieren und liken, wenn es euch gefallen hat. Oder wenn es euch nicht gefallen hat, trotzdem. Dann sage ich Ciao, Ciao Paui. Hatski Latski, Tschüssikowski. Und raus hier. Tschüss. Raus hier.